Heute geht es um Zwerge und eine höllische Party auf einer Burg. Folgt mir, wenn ihr euch traut. Willkommen, Freunde des Dämonischen. Euer Totengräber befindet sich hier auf der Burgruine Volmarstein, im gleichnamigen Ort Volmarstein, einem Vorort von Wetter an der Ruhr. Laut Geschichtsschreibung wurde die Burg um das Jahr 1100 vom Kölner Erzbischof Friedrich I. von Schwarzenburg erbaut und an das Adelsgeschlecht derer von Volmarstein übertragen. Die Legendenwelt weiß jedoch eine andere Entstehungsgeschichte zu berichten. Und nicht nur das. Um diese Burg ranken sich zahlreiche Legenden. 2 davon werde ich heute erzählen. Die erste betrifft die Erbauer der Burg. Dies sollen gar keine Menschen gewesen sein. Laut dem Mythos kam einst ein Zwergenkönig mit seinem Volk die Ruhr entlang. Sie hatten ihr altes Wohngebiet verlassen, weil sie sich über die Menschen dort ärgerten. Obwohl die Zwerge das ältere Volk auf Erden waren, wurden sie von den Menschen oft respektlos behandelt. So suchte der Zwergenkönig ein neues Gebiet zum Wohnen, abseits von den Menschen. Sein Name war Volmar. An dieser Stelle erblickte Volmar einen großen Stein, also einen Felsen, einen Berg, der sich gut als Baugrund für seine neue Burg eignen würde. Da auch die Umgebung nach seinem Geschmack war, beschloss er mit seinem Volk hier zu siedeln und diese Burg zu bauen. Daher soll sich der Name der Burg Volmarstein aus dem Namen des Zwergenkönigs Volmar und Stein zusammensetzen für den Felsen, auf dem sie steht. Jetzt wird es aber erst richtig interessant, meine Freunde. Wie ihr wisst, wurden Legenden früher meist mündlich weitergegeben. Und Legenden, die viel erzählt wurden, veränderten sich oft etwas oder es gibt verschiedene Variationen. Gleiche Sagen sollen an verschiedenen Orten geschehen sein oder die Namen der Personen in den Mythen verändern sich. Heute ist sich die Sagenforschung nahezu einig, dass der Zwergenkönig Volmar auch unter anderen Namen bekannt war. Einer davon lautete Goldemar. Wer meinen Kanal schon etwas länger verfolgt, erinnert sich vielleicht an mein Video Der Fluch des Zwergenkönigs. Für die, die das Video nicht kennen, fasse ich es ganz kurz zusammen und setze ans Ende dieses Videos einen Link zu dem anderen. Der Zwergenkönig Goldemar lebte unsichtbar als Gast auf Burg Hardenstein und bescherte der Burg viel Glück. Ein neugieriger Küchenjunge wollte den Zwerg unbedingt mal sehen und stellte ihm eine Falle. Goldemar war darüber so erbost, dass er grausame Rache an dem Küchenjungen nahm, die Burg verfluchte und verschwand. Ein Blick auf die Karte verrät, Burg Hardenstein ist nur 10 bis 15 Kilometer entlang der Ruhr entfernt. Und es passt wie der Sarg in die Grube, dass es dort eine Legende gibt, in der ein Zwergenkönig, verärgert über die Menschen, verschwindet und hier ein verärgerter Zwergenkönig auftaucht. Laut Legendenwelt dürfen wir also davon ausgehen, dass Goldemar, nachdem er von Burg Hardenstein verschwand, hier mit seinem Volk eine neue Heimat fand. Irgendwann lebten dann aber doch Menschen auf dieser Burg. Ein Burgherr war für seine großen Feste bekannt. Gerne lud er Gäste auf seine Burg und es gab reichlich zu essen, zu trinken und Musik. Eines Tages jedoch begab es sich, dass alle Gäste nacheinander absagten. Nicht einer konnte zum Fest erscheinen. Nachdem der Burgherr die letzte Absage bekam, fluchte er laut so etwas wie
Wenn kein Mensch kommt, dann soll halt der Teufel mit seiner ganzen Hölle mein Gast sein. Er versammelte seine Untertanen und begab sich auf die Jagd, um seinen Ärger zu vergessen. Es war schon nach Mitternacht, als sie mit ihrer Jagdbeute zurückkehrten. Als sie sich der Burg näherten, hörten sie merkwürdigen Tumult. Fluchen, Fauchen und Brüllen erscholl von der Burg her. Durch die hell erleuchteten Fenster sahen sie allerlei gruselige Gestalten, unter ihnen auch Wölfe und schwarze Katzen mit glühenden Augen. Gierig machte sich die unheimliche Menge über Schüsseln und Krüge her. Keiner der Männer traute sich, die Burg zu betreten, und so warteten sie in der Nähe, unschlüssig, was zu tun sei. Doch plötzlich, um Punkt 1 in der Nacht, verschwand der üble Zauber. Das Licht in der Burg erlosch, und es wurde totenstill. Da erinnerte sich der Burgherr an seinen Fluch vom Mittag. Wenn kein Mensch kommt, dann soll halt der Teufel mit seiner ganzen Hölle mein Gast sein. Vielen Dank, dass ihr mich begleitet habt. Und wenn ihr selbst einmal diesen oder einen anderen Ort besuchen wollt, von dem ich erzähle, werft einen Blick auf meine Karte, in der ich jeden besuchten Ort einzeichne. Den Link findet ihr in der Beschreibung unter dem Video. Doch seid gewarnt, zieht gute Schuhe an, der Weg hierauf ist ziemlich steil. Bis zum nächsten Mal und gute Nacht.